Hallo, hallo Nightmush! Tagchen! Hi, schön, dass ihr da seid. Wir sind Simon und Ingo aus Bonn. Wir machen Liedermacher-Rap und wir wollen auch über persönliche Dinge sprechen heute. Wir wollen uns ein bisschen kennenlernen. Wir haben uns schon vorgestellt, ich bin Ingo, das ist Simon. Hi! Und es wäre schön, wenn auf drei einfach jeder mal seinen Vornamen sagt, ja? Eins, zwei, drei! Simon! Voll geil euch kennenzulernen. Ich bin jetzt viel entspannter. Es ist einfach ein bisschen relaxed. Ich habe jetzt das Gefühl, ich kann sprechen über was ich möchte. Und wir möchten mit euch sprechen über ein Tier. Wir haben ein Lied dabei über ein Tier. Aber wir werden euch nicht verraten, um welches Tier es sich handelt. Das ist so ein bisschen so ein Quiz. Wir haben ein paar Hinweise im Refrain des Liedes versteckt. Anhand derer könnt ihr herausfinden, um welches Tier es heute Abend geht. Und wer errät, welches Tier wir besingen, der bekommt von uns ein Glas Honig geschenkt. Nach der Show. Nach der Show. Nach der Show. Nach der Show. Einfach auf die Hinweise gleich achten. Ganz genau zuhören. Ich bin ne Biene. Guck, ich fliege. Über den Parkplatz, über die Dächse, über die Wiese. Ich bin ne Biene. Gib auf mich hart. Wenn du nichts von mir ab. Ganz egal, was du machst. Ich bin ne Biene. Yeah. Guck, ich fliege. Yeah. Über den Parkplatz, über die Dächse, über die Wiese. Yeah. Ich bin ne Biene. Lass den Kummer zuhause. Sum, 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 summa cum laude. Ich bin ne Biene. Also weg da. Jeden Tag auf der Jagd nach dem Nektar. Du hast ein Pepsi am Start. Gib mir mal nen Schluck ab. Du nimm den Deckel vom Glas. Keiner fragt sich, ob bei uns alles Paletti sei. Wir nerven nur. Und du kreisen dein Spaghetti-Eis. Und du schlägst das einfach so, man. Wie viele Brüder und Schwestern gingen schon über den Jordan. Ja man, ein Schluck Met für die verstorbenen Brüder und Schwestern. Rest in Bees. Und ich hoffe, dass sich unsere Lage ändert. Doch wir sterben bald aus, laut Biene-Maja-Kalender. Wir lieben alle, die die Erde bewohnen. Und sind am Himmel längst nicht mehr die gefährlichsten Drohnen. Doch wir sind wichtig. Verdammt, was los? Ohne uns gäbe es nichts. Mamadam Tussauds. Scheiße Taxis und die Dortmunder Borussia. Wir waren doch die Ersten, die schwarz-gelb gemustert waren. Ich bin eine Biene. Guck, ich fliege. Über den Parkplatz, über die Dächer, über die Wiese. Ich bin eine Biene. Gib auf mich Nacht. Denn du hängst vermehrt. Ganz egal, was du magst. Ich bin eine Biene. Guck, ich fliege. Über den Parkplatz, über die Dächer, über die Wiese. Ich bin eine Biene. Lass den Kummer zu Hause. Som, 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 sommer, komm laude. Ey Kumpel, ich bin nur eine Honigbiene. Wohne auf der großen Wiese. Häng auch mal nen Tag nur ab und flieg herum, ganz ohne Ziele. Doch seit paar Jahren wird die Lage hier ernst. Ganze Völker sterben aus. Und ihr habt's gar nicht gemerkt. Ey, wann dachtest du das letzte Mal an Blumen und Bienen? Da wurdest du grade aufgeklärt. In der Schule mit sieben, nicht übertrieben. Ja, darüber reden nicht so viele. Aber wenn die Bienen sterben, gibt's ne Lebensmittelkrise. Eure Landwirtschaft besteht aus Monokulturen. Ihr pumpt alles mit Pestiziden voll. Rund um die Uhr. Es gibt nen Rutsch im Bienenstaat. Der Erfolg wird noch kommen. Mach mal nen Imkkurkurs. Halt den Volk auf dem Balkon. Ihr meint die Welt. Deine Hierarchie mit oben und unten. Doch in Wirklichkeit ist alles miteinander verbunden. Ihr meint Bienen interessieren an Teilen Sekten. Ist es nicht so. Doch wenn wir Bienen sterben, reißen wir euch mit in den Tod. Ich bin ne Biene. Guck, ich fliege. Über den Parkplatz, über die Dächer, über die Wiese. Ich bin ne Biene. Gebrauch mich. Ja. Denn du willst von mir ab, ganz egal was du machst. Ich bin ne Biene. Yeah. Guck, ich fliege. Ja. Über den Parkplatz, über die Dächer, über die Wiese. Mann. Ich bin ne Biene. Lass den Kummer zuhause. Sum, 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 summa cum laude. Und jetzt alle. Ich bin ne Biene. Guck ich. Über den Parkplatz, über die Welt, über die Wiese. Ich bin ne Biene. Gebrauch mich. Denn du willst von mir ab, ganz egal was du machst. Ich bin ne Biene. Guck ich. Über den Parkplatz, über die Dächer, über die Wiese Ich bin ein Alpine, das geht Kummer zu Hause Alle Summ, Summ, Summa, Kumm, Laude Untertitelung des ZDF, 2020